Abkommen mit den Nadschran-Christen. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam sandte Boten und Briefe an die Christen von Nadschran und bot ihnen an, den Islam anzunehmen oder die Herrschaft des Islam zu akzeptieren und Jizya zu zahlen. Daraufhin sandten die Nadschran-Christen im 9. Jahr der Hijra 631 nach Christus eine Delegation nach Medina. Die Nadschran-Delegation kam zu einer Nachmittagsgebetszeit in Medina an und betrat den Masjid an-Nabawi. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte den Muslimen gerade das Nachmittagsgebet vorgebetet. In der Zwischenzeit wandten sich die Christen, deren Gebetszeit auch kam, nach Osten zu und bereiteten sich auf ihren Gottesdienst vor. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam erlaubte ihnen, in der Moschee zu beten. Während der Versammlung diskutierten die Mitglieder der Delegation mit dem ehrenwerten Prophet über Jesus. In der Zeit wurden die ersten 80 Verse der Sura al-Imran offenbart, die Informationen über das Christentum und Jesus übermittelte. Während die Christen behaupteten, Jesus sei der Sohn Gottes, trug der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam die entsprechenden Verse vor und sagte, dass Jesus Allahs Diener und Prophet ist. So wie Adam ohne eine Mutter und einen Vater erschaffen wurde, so wurde Jesus ohne einen Vater nur durch eine Mutter, Maria, erschaffen. Nachdem die Nadschran-Delegation ihre Behauptungen fortgesetzt hatte, nahm der Prophet sallallahu alaihi wasallam Hassan, Hussein, Fatima und Ali mit, rezitierte den 61. Vers der Sura al-Imran und lud die Christen zur Verwünschung ein. Mubahala bedeutet, dass jene den Fluch Allahs über sich wünschen, die während eines Streits ungerechterweise oder durch eine Lüge auf eine Behauptung beharren. Das Volk Nadschrans wagte es nicht, verflucht zu werden, da die Möglichkeit bestand, dass Mohammed sallallahu alaihi wasallam ein Prophet war. Sie einigten sich auf die Bedingung der Steuerzahlung und kehrten in ihr Land zurück. Die Haltung des ehrenwerten Propheten gegenüber den Heuchlern. Eines der Hauptprobleme, mit denen sich der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam in Medina konfrontiert sah, war die Begegnung mit Zwietracht und Aufruhr. Obwohl sie nicht an den Islam und das Prophetentum Mohammeds sallallahu alaihi wasallam glaubten, gaben sie vor, gläubig zu sein. Diese Gruppe von Heuchlern wurde von Abdullah Ubay Salul angeführt. Abdullah Ubay, dem Anführer des Hazrat-Stammes, wurde nach den Kriegen zwischen den Stämmen Aws und Asra die Oberhand und Leitung der Stadt Yathrib, Medina, versprochen, welches mit der Migration des Propheten sallallahu alaihi wasallam hinfällig wurde. Aus diesem Grund empfand er sein Leben lang Feindschaft gegenüber unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam. Die in der Stadt lebenden Juden und die Quraysh-Polytheisten in Mekka provozierten ihn und nutzten diese Feindseligkeit immer aus. Zusammen mit Abdullah Ubay wollten die anderen Heuchler die Bewohner entzweien und die Auswanderer dazu bringen, die Stadt zu verlassen, indem sie den Menschen in Medina rieten, die Flüchtlinge während der Auswanderung in keiner Weise zu unterstützen. Die Heuchler befürworteten immer den Aufruhr und versuchten bei vielen Ereignissen, die während der Medina-Ära stattfanden, die Einheit der Muslime zu zerschlagen. Die 63. Sura des Heiligen Korans, die Sura al-Mufikun, die Heuchler, wurde über diese Gruppe und jene mit ähnlichen Eigenschaften offenbart. Einerseits sicherte Abdullah Ubay die Unterstützung seines Verwandten Abu Amir al-Rahib, einen der christlichen Führer, und schloss zugleich heimlich Freundschaftsvereinbarungen mit den Quraysh-Polytheisten und den Juden von Medina. Während des Grabenkrieges und dem Uhud-Krieg enthüllte er zum ersten Mal seine Beziehung zu den Quraysh-Polytheisten und dem christlichen Abu Amir und ermutigte die Juden des Bani Qurayza und Bani Nadir, gegen unseren Propheten zu kämpfen. Er versuchte die Heuchlergruppen, die er gründete, mit den Juden und Polytheisten unter einem Dach zu vereinen. Die mekkanischen Polytheisten verließen jedoch ihr Bündnis mit ihm, teilweise mit der Vereinbarung von Hudaybiyah und vollständig nach der Eroberung Mekkas. Andererseits endete diese Vereinbarung auch mit den Juden nach ihrem Auszug aus Medina, mit denen er gemeinsame Aktionen geplant hatte. Nun blieb ihm als Freund der Zwietracht nur Abu Amir, der nach der Eroberung Mekkas nach Taif floh und später nach Syrien ging.
Das Oberhaupt der Heuchler brach seinen Kontakt zu ihm nicht ab und half ihm weiterhin, indem er versuchte, die Christen gegen den ehrenwerten Propheten aufzuhetzen. Während der Militäroffensive gegen den Clan Bani Mustalik versuchte Abdullah Ubay, die Ansar und Muhadschidin gegeneinander auszuspielen. Bei seiner Rückkehr leitete er die Verleumdung gegen Aischa an, die als Ifk-Vorfall bekannt wurde, um in Medina Unruhe zu stiften. Aischa nahm mit unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam an der Offensive gegen Bani Mustalik teil, fiel jedoch auf der Rückreise von der Truppe zurück, als sie wegen eines Bedarfs die Reihe verließ. Währenddessen stieß Safwan Mu'attal die Nachhut der Armee auf sie und sie kamen zusammen nach Medina. Abdullah Ubay zögerte nicht, Aischa zu verleugnen, indem er daraus eine Affäre erdichtete. In den Versen, die über diesen Vorfall offenbart wurden, wurden diejenigen, die Aischa verleugneten, verurteilt und die Muslime vor den Fallen der Heuchler gewarnt. Während der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam mit den letzten Vorbereitungen für die Tabuk-Schlacht beschäftigt war, kam eine Gruppe von Heuchlern, um zu sagen, dass sie eine Moschee für ältere, kranke und behinderte Menschen gebaut hätten, damit auch sie in regnerischen und kalten Nächten in Gemeinschaft beten konnten. Und sie baten ihn, darin zu beten und ihn so offiziell für die rituellen Gebete zu eröffnen. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam erklärte, dass er in einer Schlacht ziehen würde und dass er bei seiner Rückkehr darin beten könne. Nach der Tabuk-Schlacht wollten einige Heuchler kommen und ihn zu ihrer Moschee führen, damit er darin das Gebet anleitet. In der Zwischenzeit wurden Verse über diese vermeintliche Moschee und die Absichten derer, die sie bauten, offenbart. In diesen Versen wurde betont, dass diejenigen, die die Moschee bauten, Lügner sind und diese beabsichtigten, den Gläubigen Schaden zuzufügen, die Wahrheit zu leugnen und die Gläubigen zu spalten. Außerdem wurde dieser Ort in den Versen als Masjid al-Dira, die Moschee der Zwietracht und der Spaltung, beschrieben und dem Propheten befohlen, niemals darin zu beten. Stattdessen es angemessener wäre, in der auf Taqwa, Frömmigkeit erbauten Moschee, Masjid al-Quba oder Masjid an-Nabawi zu beten. So kam heraus, dass dieser Ort ein Ort der Verschwörung und des Unheils war, der unter dem Vorwand einer Moschee gegen die Muslime gerichtet war. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam ermächtigte 2 Gefährten und ließ dieses Gebäude abreißen. Die Aktivitäten der Heuchler konzentrierten sich darauf, die islamische Gesellschaft zu bekämpfen, indem sie in Friedenszeiten Unruhe zwischen den Ansar und den Muhadschir auslösten, die islamische Gemeinschaft gegeneinander ausspielten, neue Muslime in Zweifel stürzten, indem sie die Offenbarungen, die der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam erhielt, minder bewerteten, den Ruf des Propheten und den seiner Familienmitglieder angriffen, um sie in der Gesellschaft zu diskreditieren. In Kriegszeiten war es ihre Hauptaufgabe, die Muslime zu entmutigen, Wege zu finden, die dem Feind Vorteile einbrachten. Perfide Pläne gegen den Gesandten Allahs sallallahu alaihi wasallam zu schmieden und zu versuchen, die islamische Armee von innen herauszubrechen. Obwohl der ehrenwerte Prophet sich des Unheils der Heuchler bewusst war, bezeichnete er niemanden als Heuchler und verbot dies auch den Muslimen. Er hielt Abstand zu den Heuchlern und behandelte sie nicht als Feinde. Angesichts der anti-islamischen Bewegungen der Heuchler schnitt der Prophet sallallahu alaihi wasallam zuerst ihre Unterstützung von außen ab und ließ sie in ihrer Einsamkeit. Er sicherte den inneren Frieden und die Sicherheit mit dem Bewusstsein der Brüderlichkeit, des Tawhids, Monotheismus und der Einheit, die er zwischen seinen Gefährten herstellte. Kurz vor dem Ableben des Propheten sallallahu alaihi wasallam verloren die Heuchler ihren Einfluss vollständig